3. Dezember Der Kübelreiter von Franz Kafka Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Der Kübelreiter von Franz Kafka Verbraucht alle Kohle Leer der Kübel Sinnlos die Schaufel Kälte atmend der Ofen Das Zimmer voll geblasen von Frost Vor dem Fenster Bäume starr im Reif Der Himmel Ein silberner Schild gegen den, der von ihm Hilfe will Ich muss Kohle haben Ich darf doch nicht erfrieren Hinter mir der erwarmungslose Ofen Vor mir der Himmel Ebenso Infolgedessen muss ich scharf zwischendurch reiten Und in der Mitte beim Kohlenhändler Hilfe suchen Gegen meine gewöhnlichen Bitten aber ist er schon abgestumpft Ich muss ihm ganz genau nachweisen, dass ich kein einziges Kohlenstäubchen mehr habe Und dass er daher für mich geradezu die Sonne am Firmament bedeutet Ich muss kommen, wie der Bettler, der röchelnd vor Hunger an der Türschwelle verenden will Und dem deshalb die Herrschaftsköchin den Bodensatz des letzten Kaffees einzuflösen sich entscheidet Ebenso muss mir der Händler, wütend, aber unter dem Strahl des Gebotes Du sollst nicht töten, eine Schaufel voll in den Kübel schleudern Meine Auffahrt schon muss es entscheiden Ich reite deshalb auf dem Kübel hin Als Kübelreiter, die Hand oben am Griff Dem einfachsten Zaumzeug drehe ich mich beschwerlich die Treppe hinab Unten aber steigt mein Kübel auf Prächtig, prächtig Kamele, niedrig am Boden hingelagert Steigen, sich schüttelnd unter dem Stock des Führers Nicht schöner auf Doch die festgefrorene Gasse geht es im ebenmäßigen Trab Oft werde ich bis zur Höhe der ersten Stockwerke gehoben Niemals sinke ich bis zur Haustüre hinab Und außergewöhnlich hoch schwebe ich vor dem Kellergewölbe des Händlers Indem er tief unten an seinem Tischchen kauert und schreibt Um die übergroße Hitze abzulassen, hat er die Tür geöffnet Kohlenhändler! Rufe ich mit verkelter, hohlgebrannter Stimme In Rauchwolken des Atems gehüllt Bitte, Kohlenhändler, gib mir ein wenig Kohle Mein Kübel ist schon so leer, dass ich auf ihm reiten kann Sei so gut, sobald ich kann, bezahle ich's Der Händler legt die Hand ans Ohr Hör ich recht? Fragt er über die Schulter weg seine Frau, die auf der Ofenbank strickt Hör ich recht? Eine Kundschaft? Ich höre gar nichts, sagt die Frau, ruhig aus- und einatmend über den Stricknadeln Wohlig im Rücken gewärmt Oh ja, rufe ich Ich bin es, eine alte Kundschaft, treu ergeben, nur augenblicklich mittellos Frau, sagt der Händler, es ist, es ist jemand So sehr kann ich mich doch nicht täuschen Eine alte, eine sehr alte Kundschaft muss es sein, die mir so zum Herzen zu sprechen weiß Was hast du, Mann, sagt die Frau und drückt einen Augenblick ausruhend die Handarbeit an die Brust Niemand ist es, die Gasse ist leer, alle unsere Kundschaft ist versorgt Wir können für Tage das Geschäft sperren und ausruhen Aber ich sitze doch hier auf dem Kübel, rufe ich und gefühllose Tränen der Kälte verschleiern mir die Augen Bitte, seht doch herauf, ihr werdet mich gleich entdecken Um eine Schaufel voll, bitte ich Und gebt ihr zwei, macht ihr mich überglücklich Es ist doch schon alle übrige Kundschaft versorgt Ach, hört dich jetzt doch schon in dem Kübel klappern Ich komme, sagt der Händler und kurzbeinig will er die Kellertreppe emporsteigen Aber die Frau ist schon bei ihm, hält ihn beim Arm fest und sagt Du bleibst, lässt du von deinem Eigensinn nicht ab, so gehe ich hinauf Erinnere dich an dein schweres Husten heute Nacht Aber für ein Geschäft und sei es auch nur ein eingebildetes Vergisst du Frau und Kind und opferst deine Lungen Ich gehe Dann nenn ihm aber alle Sorten, die wir auf Lager haben Die Preise rufe ich dir nach Gut, sagt die Frau und steigt zur Gasse auf Natürlich sieht sie mich gleich Frau Kohlenhändlerin, rufe ich Ergebenen Gruß, nur eine Schaufel Kohle Gleich hier in dem Kübel Ich führe sie selbst nach Hause Eine Schaufel von der schlechtesten Ich bezahle sie natürlich voll, aber nicht gleich, nicht gleich Was für ein Glockenklang sind die beiden Worte Nicht gleich Und wie sinnverwirrend mischen sie sich mit dem Abendläuten, das eben vom nahen Kirchturm zu hören ist Was will er also haben, ruft der Händler Nichts, ruft die Frau zurück Es ist ja nichts, ich sehe nichts, ich höre nichts Nur sechs Uhr läutet es und wir schließen Ungeheuer ist die Kälte, morgen werden wir wahrscheinlich noch viel Arbeit haben Sie sieht nichts und hört nichts Aber dennoch löst sie das Schürzenband und versucht mich mit der Schürze vorzuwehen Leider gelingt es Alle Vorzüge eines guten Reittieres hat mein Kübel Widerstandskraft hat er nicht Zu leicht ist er Eine Frauenschürze jagt ihm die Beine vom Boden Du Böse, rufe ich noch zurück, während sie zum Geschäft sich wendend Halb verächtlich, halb befriedigt mit der Hand in die Luft schlägt Du Böse, um eine Schaufel von der Schlechtesten habe ich gebeten Und du hast sie mir nicht gegeben Und damit steige ich in die Regionen der Eisgebirge Und verliere mich Auf nimmer Wiedersehen Ende von der Kübelreite von Franz Kafka